Gravitären Schutzblattosatz zu BioShock. Mir braucht ma nur die schöne Stiefel. Atlas ist ein Freund des Parasiten. Seien Sie kein Freund von Atlas. Wo is das Ding? Ryan hat zusätzliche Munition geschickt. Ich nehme an, er rechnet mit Ärger. Ich habe die Munition in den Protector Labs eingeschlossen. Der Code ist 1921. Ich glaube aber nicht, dass wir sie brauchen werden. Sobald der Big Daddy fertig ist, wird ihn niemand mehr aufhalten. Protector Labs. Protector Labs. Wo sin denn die bitte? Weißt du, eigentlich solltest du mir dankbar sein. Ich habe dich hierher gebracht. Ich habe dir gezeigt, wer du wirklich bist. Alle haben dich immer nur angelogen, bis ich gekommen bin. Protector Labs. Jetzt muss ich kurz Karte schauen. Atrium, Testlabor, bla bla bla. Bin ich grad mal? Bin ich da? Ach, ich weiß ja nicht. Protector. Der Parasit hasst drei Dinge: den freien Markt, den freien Willen und freie Menschen. Auf einmal da der Geräusche. Boah, das is also ein Witz. Was nie hat er einen Mucks von sich gegeben und dann hat er auf einmal, kaum hat er das gemacht, und hat Mucks von sich gegeben. Und hat jammern. Nach links, nach links, nach unten. Genau, da. Jawohl. Ready for impact. Mal schnell noch hacken. Wo is der richtige da? Jawohl. Können uns jetzt auch. Gut, liegt da irgendwo was? Pistolenkugeln, okay. Nicht so wertvoll. Machen wir mal. Ausgetrickst, du Monster! Ich werde. Nee, die wirklich anziehen? Die Frage is, mach ich das wirklich? Alter. Jawohl. Jetzt bist du ein Big Daddy. Bist du bereit? Dann geh jetzt zum Lüftungsschacht der Little Sisters bei den Proving Grounds. Genauso real wie das, was täglich in der Zeitung steht. Armer Teufel, eine Laune der Wissenschaft, ein Kind ohne Mutter, das Ergebnis eines unausgereiften Experiments. Du musst sie aus ihrem Versteck locken, dann werden sie dir die Tür öffnen. Los jetzt, schlag mit der Rohrzange auf den Lüftungsschacht. Und bitte, es ist mir sehr wichtig, deinen behutsamen umgehst. Ach, meine kleinen Männchen. Oh mein Gott, jetzt muss ich die auch noch beschützen, oder was? Damn it, Alter. Oh Mann. Ich denk, die is jetzt wieder weg. Jetzt muss ich die beschützen, oder wie? Ah, sowas mag ich gar net, so Beschützen-Ding. Ich denk, mir hätten mer den jetzt dann endlich. Aber der schaut ja auch wieder ganz anders aus als wie auf die Battle. Das is so lustig. Das is immer wieder lustig, wie es so bei den Spielen so is. Die Kleinen werden dich zu Fontaine führen, aber du musst ihr Beschützer sein. Hm? Komm, Mister Bubbles. Gehen wir, Mister Bubbles. Ja, ja. Gehen wir, Mister Bubbles. Ey, geh mir doch eh, wenn's mal aufmacht. Ich bin soweit. Wo bist du denn? Komm, gehen wir. Gehen wir, Mister Bubbles. Ja, geh halt, mach halt auf. Dann können wir weitergehen. Laberst du nicht? Gehen wir, Mister Bubbles. Über meine Frau und mein Kind habe ich dich reingelegt. Oh, meine arme Moira. Oh, mein kleines Baby Patrick. Komm, Mister Bubbles. Vielleicht lege ich mir eines Tages wirklich eine Familie zu. Dann kann man euch Blödmänner besser verarschen. Ich bin soweit. Ich bin soweit. So, das braucht man. Ja, haben wir schon. So, das braucht man. Gut. Komm, gehen wir. Oh, Mister B. Ach, schau sie dir an. Obwohl sie eigentlich von ihrem Sammelswahn befreit sind, bringt Suchongs mentale Manipulation sie dazu, mit ihrer schrecklichen Tätigkeit weiterzumachen. Sünden wie diese kann kein Mensch wieder Aber eigentlich ist es unlogisch, weil die müsste man doch im Prinzip auch retten. Adam sammeln ist toll. Gehen wir, Mister Bubbles. Das war ein schöner Elf. Er sieht traurig aus, Mister B. Komm, gehen wir. Oh, ich darf gern richtig sprinten. Ich bin soweit. Du bist ein normales Mädchen. Zu normal. Komm, Mister Bubbles. Schätzchen? Kleine Diebin. Ich bin soweit. Ja, dann komm. Schätzchen, bist du da? Ich bin soweit. Gehen wir, Mister Bubbles. Ja, geh mal. Geh mal. Geh mal, geh mal, geh mal. Komm, gehen wir. Komm, Mister Bubbles. Ich bin soweit. weit. Boah, wenn die net so nerven dät, gell. Das is ja lustig. Da rüber, da rüber. So eins und so eins. Gehen wir, Mister Bubbles. Oh, fuck. Das war nicht so gedacht. Bist denn? Ich bin soweit. Oh, hey. Komm, Mister Bubbles. Sieh dich vor. Die Ernte wird bestimmt die Splicer herlocken. Das is echt nervig. Halt, das könne mer doch so mache. Was nützt das? Perfekt. Bei dem hier kann ich das Adam riechen. Ich bin ein braves Mädchen, Mister B. Gehen wir, Mister Bubbles. Adam, Mister B. Komm, gehen wir. Fuchs, du hast sie ganz gestohlen. Ich bin soweit. Das war ein schöner Engel, Mister B. Oh, das is was anderes. Gehen wir, Mister Bubbles. Ja, gehn mer oder gehn mer net? Die braucht mer 1000 Johr länger. Ich bin soweit. Manni, Manni, Manni. Wer hat mein Ding angegriffen? Ich bin soweit. Da müssen mer hin. Da rechts brauchen mer uns. Das. Ah, komm. Genau. Bist du? Komm, Mister Bubbles. Bring mich durch, kleine Schmädel. Gehen wir, Mister Bubbles. Hörst du jetzt von mir, Ming? Gehen wir, Mister Bubbles. Rechtschaffenes Rapture. Keine Ahnung. Komm, gehen wir. Und die Versuchung, sich trotz der Ausgangssperre etwas Adam zu besorgen. Gehen wir, Mister Bubbles. Cool. Das is gleich tot, weil's einmal getroffen worden is. Wenn's jetzt noch einmal getroffen wird von irgendwas, dann kann ich wieder nei anfangen. Meine Fresse, is das ein Scheiß. Das is so unnötig einfach. Dass man da auf einmal so einen Scheiß machen muss. So, braucht man. Hilfe! Hilfe! Er tut mir weh! Er tut mir weh! Komm, Mister Bubbles! Ja, cool, die hat wirklich low, low life. Gehen wir, Mister Bubbles. Ja, wenn du net so lang immer brachen dartst bei deine scheiß Testobjekte da. Dart ma ja gar net so lang brachen. So, jetzt aber. Komm, gehen wir. Du musst die Kleinen beschützen. Sie sind nicht mehr von Adam durchsetzt und sind daher genauso verwundbar wie normale Kinder. Wenn eine der Kleinen fällt, kannst du an einem Lüftungsschacht eine andere rufen. Ja, das is ja easy. Jedes verlorene Leben ist eine Sünde. Oh. Ach, die gingen ma ab von denen, die wo ich schon hab. Meine Fresse, Alter. Den Reißverschluss auf, Mister B. Gehen wir, Mister Bubbles. Zack. Hä? Wo is denn jetzt hin? Kommst du jetzt? Hä, waren ma da net schon? Na, nee, wieso? Warum? Ich versteh einfach nur net, warum. Warum müssen da so viel von denen scheiß Dinger sein? Ja, das da braucht man. Da hat die Kamera gelaggt. Yes. Der Engel ist voll mit Adam. Du wirst bestimmt die Slicer anlocken. Der Engel wollte alles, als ob er... Ich sehe Adam, Mister B. Du bist ein noch. Ich bin ein braves Mädchen, Mister B. Ah, ey, wenn da nur mehr so Dinger kommen, da brauchst du 20 Jahr für das. Dann verlier ich alle Kinder. Ja, was dust denn? Reiß ihn in Stücke! Den Reißverschluss auf, Mister B! Zieh ihn auf! Die Mädchen bleiben besser bei dir. Lieber bei dir als allein in der aufziehenden Dunkelheit. Nur die Kleinen können diese Türen öffnen. Bist denn schon wieder? Machst du doch, Kim. Mit der Tod ist, wär vielleicht ein normaler Arbeiter zufrieden oder so ein Bürohengst, aber ich brauche mehr, mehr, mehr. Ich will mich so lange spleißen, bis nichts mehr da ist. Andrew Ryan sagt, die Menschen treffen Entscheidungen, aber am Ende Jetzt ist es nicht mehr weit. Fontaine ist ganz in der Nähe. Zeit für die Eier, süßer Engel. Da, du musst die Nadel der Little Sister benutzen, um Fontaine sein Adam herauszusaugen. Das ist der einzige Weg, ihn zu besiegen. Oh Mann. Oh, oh, oh. Is es jetzt ernsthaft der Endfight? Puh, puh, ja, den müssen mer fast noch mitmachen. Ich hoff, dass der net so lang dauert. Ich kann mich noch erinnern, Ja, mein Panzer brechen ein. Frau und ich dich in das U-Boot gesetzt und dich nach oben geschickt haben. Da warst du höchstens 2 Jahre alt. Ja, ja, du warst mein Ass im Ärmel. Aber du warst für mich auch fast sowas wie ein Sohn. Und deswegen schmerzt es jetzt. Verrat, Kleiner. Alter. Was ist los mit dem, Alter? What's wrong with you, man? Alter. Alter. Ach, jetzt schon. Einen Moment. Dann mach ich Fischfutter aus dir. Das war nochmal da. Glaubst du, ich wäre allein auf dieser Welt? Ich habe jede Menge Schläger, die mich beschützen, während ich neue Kräfte sammle. Huch, der ist vorne. Dim, dü. Erstmal da so hiestellen, währenddessen so e bissel. Das is schon was. Is vorbei jetzt. Ich habe dich erschaffen lassen. Ich habe dich an die Oberfläche geschickt. Ich habe dich zurückgeholt und dir gezeigt, was du bist und was du kannst. Sogar das Leben, an das du dich zu erinnern glaubst, ist etwas, das ich mir ausgedacht und dir in den Kopf tätowiert habe. Also. Alter. Alter. Krass. Man hat dir die ganze Stadt angeboten. Und du hast sie abgelehnt. Und was hast du stattdessen gemacht? Das, was ich von dir erwartet habe. Du hast sie gerettet. Du hast ihnen das eine gegeben, das man ihnen weggenommen hatte. Eine Chance. Die Chance zu lernen. Die Chance, Liebe zu finden. Zu leben. Und was war am Ende deine Belohnung für alles? Du hast es nie erzählt. Aber ich glaube, ich weiß es. Eine Familie. Nein, jetzt is mein Headset ausgange. Oh, hey, geil Spiel. Ich find das eigentlich, ich find das immer so e bissel schad bei so Story Games, aber es is halt immer wieder so. Du tust halt einfach immer wieder bloß hin und her, hin und her, hin und her. Du musst erst des mache, dass des mache kannst, du musst des mache, dass des mache kannst. Ja gut, BioShock 1. Eins von zwei oder so Enden. Weiß net. Das andere war, wenn ma alle töten dät. Aber ich frag mich, was dann im Endfight passieren dät. Weil dann hättst ja koi, die wo da helfen. Das versteh ich net so ganz. Auf alle Fälle geil war's. Schön, dass ihr da wart. Wenn's euch gefallen hat, lasst ein Abo da. Ciao.